Andi wieder vorne, weil nächste Ausfahrt gehen wieder raus. Aha. Schöne Video, Mann. Mit zwei Truck. Eine diese Silva und eine Toggenburger. Geil. Andy wieder da. Andy, is this man we have a supil piercing, genau? Und Tattoo. Tattoo ab. Und eine Mann habe ich machen Pipi. Ich habe gesehen. Felix. Ah, ich sagen, habe ich groß. Nein, so. Felix, so. Ich sehe ihn. Sicher? Ganz so ohne Nachlenken, ich denke nicht, hä? Oh, es sollte eigentlich gehen. Wagenlenker hier. Fahre auch, habe rot, fahre. Muss fahren. Ben Center Room, Polizei.